Emily Dickinson Diese Welt ist nicht der Schluss. Jenseits steht etwas an, unsichtbar wie Musik, doch so bestimmt wie Klang. Es nickt uns zu und narrt uns. Der Scharfsinn weiß nicht wie und durch ein Rätselsieb zuletzt zwingt's die Philosophie. Es raten, bricht gelehrten Hirn, es greifen, dafür trug mancher ein menschenalter Schmach, zeigt blutiges Stigmata. Glauben rutscht aus, lacht, fasst sich, wird rot, wenn's einer sah, schnappt nach dem Zweiglein Augenschein, fragt nach dem Weg beim Wetterhahn. Wildfuchtels von der Kanzel Braust Halleluja-Sturm Den Zahn, der an der Seele nagt, stillt kein Narkotikum.